Lesung aus dem Hohenlied. Horch, mein Geliebter, sieh da, er kommt. Er springt über die Berge, hüpft über die Hügel. Der Gazelle gleicht, mein Geliebter, dem jungen Hirsch. Ja, draußen steht er an der Wand unseres Hauses. Er blickt durch die Fenster, späht durch die Gitter. Der Geliebte spricht zu mir. Steh auf, meine Freundin, meine Schöne, so komm doch. Denn vorbei ist der Winter, verrauscht der Regen. Auf der Flur erscheinen die Blumen. Die Zeit zum Singen ist da. Die Stimme der Turteltauben ist zu hören in unserem Land. Am Feigenbaum reifen die ersten Früchte. Die blühenden Reben duften. Steh auf, meine Freundin, meine Schöne, so komm doch. Meine Taube im Felsennest, versteckt an der Steilwand, dein Gesicht lass mich sehen, deine Stimme hören. Denn süß ist deine Stimme, lieblich dein Gesicht. Wort des lebendigen Gottes. Der Herr segne uns und behüte uns. Der Herr lasse sein Angesicht über uns leuchten und sei uns gnädig. Der Herr wend uns sein Angesicht zu und schenke uns seinen Frieden. Amen. So segne uns der liebende und treue Gott, der Vater, der Sohn und der Heilige Geist. Amen.